Okay, Freunde, howderi. Weiter geht's beim Bayerischen Himmeltrant. Auf zu neuen Abenteuern, dät ich sagen. Selbstverständlich mit Uthgerd, meiner treuen Gefährtin. Babe, wir gehen. So, pass auf, wir befinden uns wieder mal in Weißlauf. Hey. Drüben in Rifton wurde jemand ermordet. Was sagt er? Eine alte Dame, die ein Waisenhaus geleitet hat. Eine alte Dame. Wer hat die umgebracht, hä? Wahrscheinlich irgend so ein Rüpel. Eine Leiche! Wer? Eine Leiche? Wo? Kultist, ach so. Der liegt immer noch da. Den rennt aber keiner weg, gell? Du, sag mal, wie schaut's denn aus? Wolfried. Wolfried, Kopf des großen Kampfgeborenen-Clans. Mir wurscht. Kopf oder Arsch? Ihr habt den Namen sicher schon gehört. Halt das Gleiche. Ja, haben wir denn wieder Krempel zum Verkaufen? Schon, oder? In den meisten Fällen. Stahl-Kriegshammer. Kumpel, wie schaut's denn aus? Was du geht? Wir haben kleine und große Waffen. Die besten Waffen und Rüstungen. Ja, Kumpel, Waffen brauch ich gar nicht. Geld brauch ich. Der Stahlkriegshammer des Frosts. Weg damit. Korundum-Bahn. Du, schaut denn aus, hat die Bahn? Mondsteinerz. Nehmen wir mit. Der veredelte Mondstein. Da nehmen wir mal vier. Ja, die teuer? Schon, gell? Wobei, kann ich mir leisten. Es ist schön, mit euch Geschäfte zu machen. Schon, gell? Mit dem veredelten Mondstein können wir was verfeinern. Der Elfendolch, jawohl. Auf Schaden 22. Hochwertig. Kauf ich für 1 Dollar. Oder zwei. Die Schuppenpanzerrüstung. Korundum-Bahn, jawohl. Auf 77. Und meine Handschuhe auf hochwertig. Oh ja. Weg das. Pass auf, da können wir was schmelzen, oder? Dät ich sagen. Babe, wir suchen uns ein bissel Trouble, dät ich sagen. Hey, was soll denn das? Wer? Kein Problem, der Wigner, nicht, oder? Sonst schick ich ihn in Rente. Hier findet eigentlich jeder etwas. Sagt Bescheid, Meister Belethor. Ja, Kundschaft. Gibt denn sowas? Sigurd, bin ich dran. Verzeiht, aber alles steht zum Verkauf. Oh, etwas hiervon, etwas davon. Pass auf, Feuerholz. Weg damit. Die Drachenklaue brauch ich noch. Den Mann brauch ich auch noch. Ein Rubin, den kann er haben. Pass auf, Kittel, weg damit. Die Rüstung, wart emal. Die könnt man ja eigentlich weghauen, oder? Dät ich sagen. Die Rüstung der dunklen Verführer. 74. Die 77. Bruder, wart emal, muss mich umziehen. Schau aus wie der letzte Depp. Macht ein bisschen mehr her, oder? Dät ich sagen. Mein Freund. Andere Läden braucht ihr heute gar nicht mehr zu betreten. Was sagt er? Ich würde euch sogar einen eurer Schmuckstücke, Mann, Quatsch nicht. Solche Sachen. Ruht die Kohle aus. Die Rüstung. Hau's weg. Spar mal Gewicht ein. Ich tue alles, um euch die besten Geschäfte zu machen. Ja? Belethor, wie schaut's aus? Rennt mir der noch, oder wie? Mein liebster Brenwin, Schnauze. Besorgt mal ein wenig Mehl. Pass auf, wir sind doch in Weißlauf. Kopfgeld. Wart emal. Der Meister Proventius. Oder wie er heißt. Nach allem, was ihr getan habt, sollte ich euch zusammenschlagen. Wer schlagt mich zusammen? Der Damisch? Als das Kaiserreich sich dem Aldmeri-Bund ergab, brachte es Schande über uns alle. Wartet! Der singt immer noch. Meister Aventius, wer ist denn da? Wolfried. Wolfried, Kopf des großen Kampfgeborenen-Clans. Ihr Ja, pass auf, Meister, wie schaut's denn aus mit dem Kopfgeld? Was ist denn da los? Gibt da Brotzeit? Wobei, außer Brot gibt da nix. Du, wart emal. Mögen die Göttlichen euch segnen. Ja, der grad drin hat. Über den euer Weg euch führt, erzittern. Wenn er grad nicht schaut, gell, muss abräumen. Der Rotzbub. Oh. Bumm, war nix. Der hat nicht sauer, nicht, oder? Wenn das Drachenblut. An Drachenblut kann man nicht sauer sein. In den meisten Fällen. Ich diene Jarl Balgruuf als Vogt. Quatsch nicht. Kohle. Ausgezeichnet. Ihr habt uns einen großen Dienst erwiesen. Hier ist eure Belohnung. Meine Belohnung. 100 Goldstücke, mehr nicht, oder wie? Da helfe ich euch gerne. Und natürlich. Also, was möchtet ihr gerne kaufen? Eine Dachbodendekoration. Wie schaut's aus mit der Küche? Ich mein, 300 Goldstücke, die hab ich. Sehr wohl, ich werde alles Nötige veranlassen. Wenn ihr das nächste Mal euer Haus betretet, werden eure neuen Einrichtungsgegenstände an Ort und Stelle sein. Möchtet ihr sonst noch etwas kaufen? Ja, pass auf, der liefert mir eine Ikea-Küche. Nach Maß. Aber ich würd sagen, wir haben ein bisschen Ärger. Pass auf, zu später Stunde in Weißlauf. Ich hab doch bestimmt ein paar Aufgaben, oder? Zwei oder drei, tät ich sagen. Und dann marschieren wir halt. Meridia. Barbas Hilfe. Gehn mer do umme, was sagt der dazu? Die zwei Aufgaben. Herr Fuchs, bring ihn in Sicherheit. Jetzt is der bayerische Kater da. Dann geht's meistens rund. Ja, bitte mehr rechts von mir. Der sagt in der Richtung. Ja, wart emol, komm ich do rein? Möcht ich gar net rein. Hätt da drüber hinaus. Wär möglich. Ja, bitte, wir tigern da hinten den Weg entlang. So, der Goaßbock flüchtet schon. Aus gutem Grund. Na, Goaßbock, wie schaut aus, wenn ich den tue? Werd dich schlachten lassen? Na gut, doch net. Ja, bitte, wie ich mein Glück kenn, werd ich gleich wieder em Bären begegnen. Oder em Wolf. Du, gell? Und diese Eisgötter da. Die Plage. Ja, wer is denn da? Das geht euch nichts an. Aha. Zumindest keine Freind. Was sagt er dann? Marschiert weiter. Geht weiter. Geht weiter. Lieber gut. Geh drauf. Weiter. Das ist ein Problem. Können wir nicht plaudern? Seid ihr auf einen Kampf? Sturmmantel. Raus hier. Lieber gut. Dann scheinbar nix zum Scherzen aufgelegt. Der Avulstein. Wo soll denn der sein? Ja, und da hinten, wo soll denn das sein? Baby, schau, na, bist du da? Schon, oder? Wir müssen irgendwo da rauf. Wobei, vielleicht net der beste Weg, ha? Ich mein, ich komm mich gar net um, schon. Glaub ich, gar net so gedacht. Grad die Frage, wie komm ich da rein? Wie schaut da aus? Da bist du. Herr Fuchs, wie schaut denn aus? Gehst du? Der wollt net anders. Da net besser. Ja gut, den Weg muss ich erst mal finden, gell? Ich mein, ich bin ja ein Kater. Kein Spürhund. Wie schaut da aus? Die Höhle des verlorenen Echos. Na gut, wenn du mich fragst. Wahrscheinlich net der richtige Weg. Oder komm ich da ummi? Ich schau mich noch. Hallo, Echo. Hallo, Echo. Hallo, Echo. Ja gut, kooner da oben. Alter, was hammer da erinnert? Draugr oder Banditen? Schuppenhelm. Altes Buch. Ein Morgenstern. Aha, verbessert. Die Kohlenpfanne. Wie schaut denn aus? Lust zu grillen? Die richtige Zutat fehlt. Scheiße. Gibt nicht mehr, schön. Ja, ich sag mal. Könnt ja die Mission sei, die ich noch net aktiviert hab. Na gut, gehn mer.